Okay, Holland gegen Mexiko im Achtelfinale der WM 2014. Und die Holländer bisher eine super Leistung, gell? Gruppensieger geworden. Schauen wir mal. Vielleicht reicht's fürs Viertelfinale. Van der Vaart. Moreno, Marquez und Reyes. Layún. Gibt Einwurf. Auf Aguilar. Medina. Okay, de Jong hat en. Nigel de Jong. Strootman. Und Lens. Blind. Wieder Lens. Und das war jetzt? Was war denn das jetzt? Ein Foulspiel, ha, schön. Medina. Der kriegt die gelbe Karten. Weil der Lens umgehaut hat. Ja, pass mer auf, 30 Meter, Van der Vaart. Hab ich denn einen Rechtsfuß? Linksfuß, scheiße. Scheiße, alle Linksfuß, schön. Na gut, hilft nix. Dann macht das Van der Vaart. Schauen wir mal. Da rein ungefähr. Moment. Und? Gibt Ecke. Hab ich die Rübe getroffen? Und Robben. Alter. Aber weiter nimm. Ochoa hat eine super Leistung gebracht, gell? Gegen Brasilien. Peralta. Lens. Blind. Und Van Persie hat en. Robben. Und Janmaat. Der flitzt durch, jawohl. Scheißdreck. Van Persie. Und Van Persie geblockt worden. Lens hat en. Blind. Ja gut, die Mexikaner mauern, gell? Die wollen sich kein Tor einfangen. So auf die Schnelle. War ein Rempler von Strootman. Mittelfeldspieler vom PSV Eindhoven. Oder? Moncho. Marquez. Und wieder Strootman. Da startet Robben, jawohl. Und Robben. Hat nix, Scheißdreck. Ein Foul an Robben, der hat die Hose. Layún. Wir haben noch Layún. Janmaat klärt es. Medina. Lens. Van Persie. Arjen Robben. Van Persie. Da sind zu viele Grüne hinten, gell? Alter. Nächster Rempler von Strootman. Und es gibt die gelbe Karten. Das ist, glaub ich, Zeit geworden, oder? Der hat nämlich zum wiederholten Male gefoult. Nigel de Jong. Er verliert ihn. Aguilar. Jawohl, Van der Vaart. Van Persie. Und Lens, den erwischt er. Jawohl, er hat ihn. Und Strootman. So schlecht war das Ganze gar net, gell? Hat schon passt. Wieder Strootmann. Janmaat. Arjen Robben. Er wirft en Turbo. Lens. Blind. Gut, schade, dass der Ball so Van Persie kommt, gell? Hat die zurückgehaut. Jawohl, passt schon. Kein Foulspiel. War Fehlpass. Pulido. Van Persie. Schön Foul, zählt doch nix. Es bleibt knapp, gell? Keine Torchancen. Also keine großartigen. Hinten nochmal. Janmaat. Strootmann. Van Persie. Scheiße. Peralta. Auf Layún. Und er hat nimmer noch. Schau dir das an. Knappe Sach. Aber da muss mehr kommen. Und Arjen Robben, schön. Scheiße. Foulspiel. Und jetzt muss ich aufpassen. Scheißdreck. Jetzt kriegt Strootmann die gelbe Karte, schön. Ja, darf das wahr sein? Das heißt, ich spiel nur noch Zehnters. Okay, Halbzeit. Es schaut nicht so gut aus für die Holländer. Ja, was mach ich jetzt? Es fehlt mir einer. Ich befürchte, das muss ich irgendwie so ausgleichen. Hilft nix. Van der Vaart spielt da vorn. Hab ich für links außen noch en bessern? Außer Lens. Der kann da spielen, gell? Dann tu ich in den Sturm rein, pass auf, Huntelaar. Substitution for Netherlands. Ja Gott, das müssen jetzt 10 Holländer richten, um dass sie ins Viertelfinale kommen. Layún. Gibt Einwurf, Mexiko. Reyes. Medina. Layún. Wieder Medina. Montes. Ja, was treiben die da? Weg damit. Gibt Einwurf Holland. De Jong. War zu kurz. Reyes. Van Persie. Nee, auch nicht mehr, gell? Layún. Ja gut, die sind in Überzahl, gell? Die können mich jetzt da irgendwie veräppeln. Möchte ich nicht. Gelbe Karte, schön für De Jong. Für den kleinen Rempler. War kleinlich, ja? Und Huntelaar erwischt nix. Wo ist denn Ding gekommen? Van Persie, da ist er. Pulido. Mein Problem ist, ich hab keinen Ballbesitz mehr, gell? Van Persie. Wo ist der Robben? Im Vierer. Ja gut, zu ungenau der Pass. Das bringt nix. Peralta. Warte mal. Jetzt muss ich nochmal wechseln, gell? Pass auf. Van der Vaart geht oba. Das kommt jetzt noch. Wesley Sneijder. Der Mann ist ein bissel besser. Okay, ja. Und Flack klärt es. Allerdings ungenau. War ein Schussversuch von den Mexikanern. Substitution for Netherlands. Number 10. Okay, 61 Minuten gespielt und es steht immer noch 0:0 zwischen Holland und Mexiko. Number 20. Schneider. Was war denn das? Schnappiger Pass. Jawohl, Van Persie hilft hinten aus. Indi. Unsere Pässe, gell? Viel zu ungenau. Ein Riesenproblem. Van Persie. Blind. Van Persie. Und jetzt hat er freie Bahn, schön. Van Persie. Scheißdreck. Das war's Alu. Was möcht er jetzt? Schau dir den Mexikaner an, wie der raufbollt. Wir brauchen noch ein paar Chancen. Huntelaar. Sneijder. Arjen Robben. Und Janmaat. Und Scheißdreck, Huntelaar. Jawohl, Van Persie macht es. Das ist die Führung für Holland. Es ist Zeit worden. Und zwar trotz Unterzahl, gell, führen wir jetzt. Ich glaub, das haben wir uns verdient. Das war der Pass von Robben auf Janmaat. Und der prescht da durch, schön. Und kommt zur Flanke. Allerdings springt Huntelaar vorbei. Und ein bissel Glück, gell, fällt der Ball an Van Persie vor die Füße. Aber wir führen, gell? Jetzt kommt noch Dos Santos. Die Mexikaner setzen auf Sturm. Verständlich bei dem Spielstand. Also ja. Sneijder. Dos Santos. Hinten um mich. Zeit schinden. Janmaat. Huntelaar. Und es startet Robben, gell? Robben fightet schön. Hätt en fast erwischt. Dos Santos. Jawohl, passt schon, kein Foulspiel. Huntelaar, fangt er zum Zaubern an, oder wie? Der warf ihn. Janmaat. Und wieder Van Persie, Robben, schön. Das ist die Entscheidung. Arjen Robben entscheidet das Spiel. Nochmal. Es war wieder Janmaat, der Flügelspieler, schön. Da kommt er wieder zum Flanken. Genau, auf Van Persie. Der köpft wieder an das Alu. Aber Robben kann abstauben. The goal scored for Netherlands after 82 minutes is number 11. Und somit heißt es jetzt 2:0 für die Holländer. Passt schon. Warte mal. Ich kann nämlich noch einmal wechseln. Und zwar geht jetzt. Wer geht rüber? De Jong, ha? Sneijder. Der geht jetzt ins defensive Mittelfeld und vorne bringe ich für De Jong den anderen De Jong, schön. Vom zweiten. Der Mann spielt bei Ajax Amsterdam. Dos Santos. Dos Santos und das ist der Anschlusstreffer. Scheißdreck. Montes macht das 2:1. Es wird nochmal spannend. Da waren wir ein bissel unvorsichtig. Da müssen wir aufpassen. Vorm. Ich lass mir ein bissel Zeit. Janmaat. Robben hat en. Huntelaar. Peña. 4 Minuten. Wir sind noch nicht im Viertelfinale, gell? Wir müssen aufpassen. Blind. Flügelwechsel auf Janmaat. Huntelaar. Na, lass en durch. Chicharito. Abgerammt. Es ist vorbei. Pfeif ab. Und nochmal Huntelaar, schön. Es gibt nochmal Ecke. War eine riesen Torchance. Durch den Schalker. Pass auf die Ecken noch. Geht zu weit. Vorbei, schön. Torwart hat en. Auch schon hat en gefangen. Aber es ist vorbei. Okay, pfeift ab und mit dem knappen Sieg steht Holland im Viertelfinale.